Jetzt muss das machen, ne? Das weißt du selber. So easy win. Das weiß jeder. Wer schießt da? Auf die, oder was? Da läuft einer zu, oder? Ja. Warte, komm. Los da, oder? Warte. Trifft mich nicht. Ich kann nicht, ich schaff's nicht. Ich glaub, ist down, ja. Dann zwei down jetzt. Ganz komisch. Nur zwei Minis. Oh, jetzt kommt noch einer. Kommen's? Nice. Der ist hin. Nice of you. Warte, mal schauen, ich luschar mich um da, was da los ist. Wo ist er? Hier. Oh, der kann ja anders rasiert. Das kann man mal so sagen. Das kann man mal so sagen, dass er den. Was denn? Ist aber noch, ich glaub, dass da noch einer ist. Nein, da ist noch einer. Einer ist drin, da sind so komische Geräusche drin. Ich will mich schnell nochmal healen. Oh. Auf mich schießt einer. Ja, mir. Absoluter Noob. Ich weiß nicht. Wo ist er denn? Seh ich nicht. Da unten irgendwo. Ja, den sieht man nicht. Wo schießt der hin? Okay, da. Aber nix gehabt, ja. Haben wir uns den Loot, oder? Ja gut, wir haben eh nicht weit. Kannst schon noch hin. Ah, ich hab drei Biggies, fünf Minis, Alter. Und eine kleine Sturmgewehr noch da. Kommen doch sicher noch hinter uns, oder? Das gibt's ja nicht anders. Da drin laufen sie, blauer Haus. Okay, nice. Sechs, ja. Oh, A-Gun hinter uns. Kommt der schon, meinst? Nein, der ist wieder ins blaue Haus rein. Ich weiß nicht, was er vorhat. Naja, jetzt sind sie oben am Dach. Schau hin, siehst du's? Alter, die gängen. Trifft gar nix. Nice, nice. Ja, nicht? Haben die Sniper? Glaub schon. Haben wir extra Zeit lassen? Na, oder? So. Aber schon schlecht. Ja, ich aber auch. Na gut, wie weit haben wir? Ah, easy. Kann man eigentlich schon abwarten. Ah, jetzt schießt er zurück. Okay, der war doch drin. Schießen das hinter mir zusammen, das schaut nicht. Okay, das gibt's nicht. Hey, das gibt's ja nicht. Ah ja, doch auch nicht. Ja, und alle zwei. Au, trifft mich nicht. 20, einer. 20. Oh, ich, 22. Ich hab 38 Schuss jetzt. Was treiben die für einen Sport? Trampo möchte vielleicht auch fahren. Trampo! Ja, ja, ja. Tschüss. Ja. Warte mal, der hat schon. Das gibt's ja nicht. 31. Ich mach einen zweiten. Ja. Ich hab auch. Easy, Alter. Alter, die haben geilen Loot. Schau dir mal das an, ey, ich bin anders weak. Ja, ich hab mir da gar nicht drauf. Ja, ich hab alles da, Alter. Trampo. Sniper, hast du die mitgenommen? Hallo, go, golden. Trampo, schieß ich zusammen. Boom. Nein, jetzt triff ich's nicht. Ich bin so blöd. Da ist jetzt ein eingebautes Trampo, aber er ist jetzt nicht mehr da. Ich weiß nicht, wo er ist. Aber unter mir? Ja, ich seh ihn, ich seh ihn, ich seh ihn. Ja, das hab ich natürlich vor lauter. Down! Oh, mir. Von hinten, von hinten. Ja. Ich muss mich dann healen, wenn er nicht mehr schießt. Der andere ist komisch weak. Der eine ist down da unten, gell? Soll ich den da oben holen, oder was? Ja, der steht. Wart. Zwei sind's, zwei sind's. Na, dann geh ich wieder. Wart, ich schau, dass ich ihn snipern kann, Mann. Ja, jetzt seh ich's nicht mehr. Sind sie hinten runter, ja, oder? Wir reinbaut, der untere. Wir sind hinten. Nein, nein, nur da. Mein Gott, die treffen ja nicht. Die stehn da wie Noobs, Alter. Ich muss die snipern. Alter, komm. Ich hab da noch en Safe Space gebaut. Wo? Weil die treffen ja gar nix. Der Zone. Stehst du da, oder? Zweimal. 22 nochmal. Die sind ja voll die Noobs. Unten tunneln se, jetzt springen se. Ah, scheiße. 22. Der ist schon da bei mir. Ja, da oben am Berg. Der sniped mich. Wo ist der andere? Oh, der andere ist. Den hab ich voll getroffen, der ist komplett weiß. Da fliegt noch einer zu, oder? Ja, der fliegt zu dir hin. Nur über mir. Nein, die scheiß Minigun. Ich hab, der ist weak ohne Ende. Schießt er mich wieder zusammen. Beide weg. Ah. Nice, einer ist noch. Nimm die. Der healt sich. Safe Call, weil den hab ich hinterm Turm. Nice, Alter! Pass auf, die snipern auf die, die Pisser. Ja, es sind noch drei, Alter. Die Karten brauchst du eh nicht nehmen. Scheiße, jetzt musst du das machen, das weißt du selber. Warten jetzt die. Pass auf! Stehst gut, du stehst gut. Jetzt wenn der Einzelne mal die irgendwie fighten da. Okay, da unten tunneln se. Das muss nur irgendwo ein Einzelner sein, gell? Ja, da war vielleicht noch ein anderes geiles Sturmgewehr hinten gelegen, glaub ich. Wenn mich nicht alles täuscht. Das bleibt passt schon. Alle tunneln, oder? Ah, jetzt gehen se. Ja, die tunneln. Mein Gott, was sind das wieder? Oh ja. Ja, ja, ja. Oh ja. Ja, das ist gut für uns. Das ist gut für uns. Intens, Leute, intens, sein Urgroßvater. Ja, die goldene, weiß ich nicht. Was dann jetzt die? Pass auf, nicht, dass die da einer snipert, gell? Oh, ja, jetzt wart, bis er richtig startet, oder? Nice. Ist er down? Ja. Oh. Alter, der checkt's nicht. Der checkt's nicht. Das tut er. Alter! Einer noch! Wabuse, absoluter Sniper-Gott, weiß jeder. Liken und abonnieren. Pass auf, dass er den nicht sniped. Wo ist er? Der muss da hinten irgendwo sein. Im Wasser. Der schießt immer noch auf die anderen. Da unten ist er. Nein, jetzt hätt's warten müssen. Ja, null Aim. Passt schon, der kann da gar nichts tun. Du musst ein wenig viere, du musst ein wenig viere. Sag einmal. Ah! Jetzt. Kann doch gar nichts, der Typ. Ich glaub, der möchte auch snipern, oder? Da steht er hinten. Genau am Eck da. Ja, der möchte mit dem Ding. Dann kannst du noch hin. So, nachgelandet. Schieß mit dem Ding zusammen. Sturmgewehr, Pisser. Ja, also. So schaut's aus. Nice, Alter. Kann man einmal ein Like da lassen. Alter, Puls 3000, Alter. Ja, das glaub ich schon. Ich hab schon gemerkt, dass du ein wenig flatter Heini hast. Alter, 7 Kills.